And, Jock, alles silent bei dir, ha? Ja, Wichser. Charlie Dean, alles normal, ich mach'n silent, ha? Du machst alles on silent und deine Söhne waren ge... Ich hab' die Kuhglocken gehört, die waren auf der Koppel. Deine Kühe haben's nicht anders verdient, Mann, alles ist normal, du Pisser. Ich hau' dir in deine Fresse, du komischer Wichser. Und wenn ich deine Söhne schon sehe, dieses perverse Drecksvolk, ha? Und du, mit deiner notgeilen Nutte zu Hause, du bist... Komm down, Bobby. Du bist das Laste, du Sticker. Du bist Dreck, wenn ich jocke. Wie talk's euch mit mir, du Wichsfresser? Ich hau' dir in die Schnaufe! Mama, Mama sagt, ich soll mit dir nicht mehr talken, du Wichser, du Kuhbümser. Charlie, ich muss mich entschuldigen, ha? Ah, das war ne Phase. Das ist jetzt wieder normal, ha? Normal, okay. Wie willst du das versprechen, dass du's nicht nochmal machst? Ganz ehrlich, du bist auch nicht besser, ha? Ich hab' dich gestern... Ich hab' dich gestern in der Scheune gesehen mit Charlie B. Anderson, ha? Ich hab' ein bisschen an euch rumge... Was hast du gesehen? Oh Gott, ist das unangenehm, ha? Na, jetzt hörst du mir mal zu. Du fummelst am Jorsten rum. Na und, der hat mich richtig schön im Step... Der hat dich im Step gelegt, ja? Da standest du nur drauf. Ich bin richtig abgegangen, du geiler Wichser. Hm? Du warst immer schon Spleaser, männe ich? Ha? Wenn ich dich so seh? Na? Du bist Dreck, männe ich. Wa? So, kleiner Rentner, du. Ich hau' dir in deine... Ich hau' dir in die Schnauze, du Pisser. Ich hab' dir in die Schnauze, du bist Dreck, männe ich dir in die Schnauze, du bist Dreck.